Neue Welt Hin zu einer neuen Welt Wie ein Paradies voller Frieden, Liebe und Harmonie Dies ist der Weg, auf dem wir alle sind Jeder geht diesen Weg so, wie er es für ihn richtig ist Der Leopardentrachen ist der Drache Der dich an deine Intelligenz erinnern möchte Nutze die Brillanz des menschlichen Verstandes Um am Entstehen dieser neuen Welt Dem goldenen Zeitalter mitzuwirken Der Leopardentrache möchte dich lehren Deine Intelligenz als ein Geschenk zu sehen Sie einzusetzen und nicht verkümmern zu lassen Viele spirituelle Menschen tragen den Glaubenssatz in sich Intelligenz habe etwas mit dem Ego zu tun In Wahrheit ist es jedoch Deine Intelligenz, die dir helfen wird Das Ego zu überwinden Denn nur mit einem brillanten, glasklaren Verstand Kannst du Wissen in Weisheit verwandeln Und so höre, was der Leopardentrache dir sagen möchte Wie oft hast du in der Vergangenheit gesagt Das kann ich nicht Jetzt ist es an der Zeit Alte Muster, alte Verknüpfungen In deinem Gehirn zu löschen Verändere deine Wortwahl In Zukunft wirst du ein Ich will nicht An die Stelle von Ich kann nicht setzen Die Zukunft wirst du das Ich kann nicht Aus deinem System Eliminieren Denn dieses Muster Hält dich klein Nutze deinen klaren Verstand Und spüre den Unterschied Zwischen dem Ich kann nicht Und dem Ich will nicht Das eine nährt Das Minderwertigkeitsgefühl Das andere nährt Deinen freien Willen Und jetzt sage mehrfach ganz laut Ich will nicht Eine neue Welt braucht spirituelle, intelligente und freie Menschen Ihren Wert anerkennen Vielleicht möchtest du diese Karte An den Kühlschrank oder an den Badezimmerspiegel kleben Damit du die Botschaft nicht vergisst